Siehst du, wenn die wieder zuckt. Kommt gleich wieder, warte jetzt. Jetzt. Oder schläft der? Der ist ja ekelhaft. Was macht der denn da jetzt? Der schläft. Guck mal, auf. Der will, dass alle gucken und dann spuckt er so an. Hättest du so ein Stäbchen reingekriegt in der Nase? Schnarcher. Guck mal, die kleine Libelle da. Siehst du die? Die da kopfüber schwimmt. Kopfgezogen. Ganz eindeutig. So ist Mundgeruch. Der spuckt mich echt.